Deutschlands Südwesten. Schwarzwald, Markgräflerland, das Rheintal. Liebliche Landschaften, traumhafte Natur. Mittendrin unser Wadenweiler. Mediterranes Klima, wunderschöner Kurpark, wertvolles Heilwasser. Viel Grün, wenig Autos, keine Industrie. Das alles gilt es zu pflegen. Ich meine, dass man heute grün, öko, bio irgendwie ist, ist ja völlig normal. Das geht ja schon kaum mehr ohne. Sind wir natürlich auch. Aber wir versuchen das auf so ein bisschen eine besondere Art und Weise zu leben, indem wir sehr behutsam umgehen mit unserer Umwelt. Ich will mal ein Beispiel nennen. Wir haben das Hotel halt in einem 200 Jahre alten, wunderschönen Park. Ne? Da investieren wir sehr viel Energie drin, dieses auch zu pflegen und zu erhalten. Und ich denke, das tut uns gut, das tut aber auch der Umwelt gut. Klimaschutz vom Keller bis zum Dach. Ein großer Teil Strom und Wärme produziert unser eigenes Blockheizkraftwerk. Die Sonne und unsere Panels auf dem Dach helfen dabei kräftig mit. LED-Leuchtmittel verbrauchen viel weniger Strom. Neue und bestens isolierte Rohre halten mehr Wärme. Und das zahlt sich natürlich auch aus. Auf der einen Seite produzieren wir unseren eigenen Strom und auf der anderen Seite sparen wir sehr viel Strom ein. Und insgesamt sind das ganze 70%, die wir im Vergleich zu früher nicht mehr von extern einkaufen müssen. Und wie viel wir genau sparen, das sehen Sie unten im Foyer auf unserem Energiefernseher. Einwegverpackungen finden Sie im Fini-Resort übrigens nicht. Wir vermeiden Verpackungsmüll, wo immer möglich. Wir kochen vor allem mit Gemüse, Salat, Kartoffeln und Eiern von unserem eigenen Bauernhof. Fleisch und Wurst liefert ein renommierter Familienbetrieb aus dem Markgräflerland. Eins macht uns besonders viel Freude. Wir haben Deutschlands einzigen Taxibetrieb, der nur mit Elektroautos fährt. Unsere 5 Esel stinken nicht, machen keinen Krach, brauchen rund 80% weniger Energie. Und über Nacht stehen sie zum Tanken in unserer Hotelgarage. Schließlich ist die Umwelt nicht überall so schön wie in Badenweiler.